Ich höre mich, alles gut. Was hast du genehmt? Ich habe noch keinen genommen. Ich bin auf dich am Warten. Jetzt, ich bin hier Bild, Terra Server auswählen. Steht bei mir PvE, Meldita. Nein, PvP, oder? Ja, sicher. Ja, PvP. Sicher, PvP. Ist am So. Medium. Ja, Mann. Auslastung. Ich höre nix! Es ist zu laut! Ah! Ja, jetzt ich höre was. Ja, so, und damit, meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen bei einem neuen Projekt von mir und dem Timmy Boy, dem Slendy. Wir sind in Terra. Und ihr hört jetzt, der Sound ist übertrieben laut! Ich muss das nachher noch leislicher stellen. Weiß noch nicht, wie das funktioniert. Bis dahin reden wir einfach lauter. Wir schreien ein bisschen rum. Und ja, go, go, los geht's. Neuen Charakter. Wir sind auf ein Zuschauer! Neuen Charakter erstellen. Herzlich willkommen. So, Was geht? Jetzt ist wieder leislich. Oh, okay. Einen Moment, ich muss hier öffnen YouTube. Einen Moment, liebe Zuschauer, liebe Zuschauer. Hier. Ah, so. Kastanik! So. Es gibt. Oh, Nick, was das? Das ist Terra. I don't know what is this. Nick ist da. Was geht, Digga? So, also, wir haben da erstens mal Walküre. Oh nein, wir haben da erst einmal. Hä? Ja, eben, es ist so das erste Mal welches Volk. Und dann R1. Ah, R1 ist da Waffe. Wer sagt, Alter, die fette Angst! What the fuck? Mystiker, nein. Mensch, also wir nehmen auf jeden Fall einen Typ. Aber was haben wir denn da noch? Oh Mann! Der sieht gut aus. Der gefällt mir. Ich glaube, ich nehme den A-Mann. Ah Mann! Aber wir schauen noch weiter, wir schauen noch weiter. Wie kann ich jetzt da eigentlich? Ich will da nicht Zauberer. Wie geht jetzt das? Du musst Aha. R1 überdrücken. So, ich will Krieger. Was haben wir da? Berserker! Oh, dieser gut. Was haben wir da? You'll shave them. I think you're a pro player in this game. Thank you, thank you. I do think so. Ein Lancer mit der Lanze. Ah, dann haben wir da Mr. Schwertmeister. Habe Schwert. Dann haben wir da Krieger mit habe zwei Schwert. Auch gut. Dann wir haben Magic for Susans. Dann haben wir noch, oh, Bogen. Und Priester. Mystiker. So. Wow. Was ist das da? What the fuck? What the fuck? Es Popogi! Alter Tim, das sieht genau aus wie du. Fick dich! Elin. What the fuck? Holy shit, ey. Und was haben wir da noch? Marata. Oh, what the fuck? Was ist denn das? Was bist du? Baraka. Ja, das ist schwer. Ich will eigentlich etwas Cooles. Und Jerry, willkommen im Stream. Hallo! So, die Baraka sind ein friedliches Volk. Ja, das passt schon mal nicht zu mir. Aber dennoch sind sie erbarmungslos, wenn es um die Verteidigung der Schwachen geht. Sie stammen zwar von den Riesen ab, aber sie verschmähen deren Lust auf Eroberung. Ihr imposantes Aussehen verbirgt die wahre Kraft ihres Geistes. Die Baraka sind Riesen im Sinne ihres Intellekts und ihrer physischen Gestalt. So. Nein, die nicht. Das sieht putzig aus. Was ist denn ein Popori? Als von den Elin erweckte Wächter der Natur leben die Popori harmonisch in ihrer natürlichen Umwelt. Wegen ihrer zwergenhaften Gestalt und ihrer warmen, wuscheligen Erscheinung möchte man ihnen ihre instinktive Wildheit im Kampf gar nicht zutrauen. Sie sind selbstbewusst und ohne Scham, nur selten empfinden sie Schuldgefühle, Verlegenheit oder Traurigkeit. Ah, Sherry sagt, ich sehe aus wie der Popori. Nein, Tim ist kleiner als ich. Glaub mir, der sieht aus wie Popori. So. Hochelf, Aman. Also, wir nehmen entweder Aman oder da Kastanik, der Kastanienboy. Oder dann nehmen wir es Popori. Nimm Popori. Do it for the views. Ich denke eben auch. Ich glaube, ich nehme das Popori. Wie sieht es da eigentlich aus? Es verändert sich nirgends, ja. Okay. Gut, dann schauen wir da hin. Gummibären hüpfen hier und dort und überall. Sie sind für dich da, wenn du sie brauchst. Oh, der Doppelschwertmann sieht noch cool aus. Kung Fu Panda ist der Wizard. Okay, das ist ein Weasel. Ein Priester. Oh, bin ich alter Sack. Aber ich würde sagen, wir nehmen den da, den Krieger. So. What the fuck, die Fresse! Oh Mann, das kann ja etwas werden. Ja. Der Krieger passt zu dir, dankeschön. Oh, what the hell? Oh no! Was bist du? Oh, da ist Kung Fu Panda mit Gang Tränen Tattoo, hat er jemanden getötet. Okay, ein Hamster. Kitty Kätzchen! Ich bin der gestiefelte Kater. Hasi. Und, okay. Slendy. Der Whatever. Name ist nicht gestattet. Oh fuck. The hell? Geiles Ding. Okay, dann nehmen wir Slendy. Ich warte, bis du fertig bist mit Charaktereinstellungen. Okay. What the hell? Ah, ja gut, ich würde sagen, wir nehmen der gestiefelte Kater. So. Sehe ich aus wie da im letzten Teil von Shrek? Gut. Schwanz. Ich darf meinen Schwanz auswählen, das ist schön. Ich hätte gerne einen recht langen. Oder so einen kleinen fetten, das ist auch gut. Auf der anderen Seite ist das so schlimm. Oder so einen mit richtig viel Busch dran. Buschi, Buschi, Busch. Ah, oder so ein Plattenschwanz, so ein fetter Plattenschwanz. Und man so richtig. Egal. Hör auf. Lass es. Wedel, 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 wedel. Lüdel, lüdel, lüdel. Oder so ein dünner mit fetter Spitze. So lang, Der dünn und oben Dreizack richtig fette Penis. Spitze. Nein, ich würde sagen, wir nehmen einfach den da, so. Passend zu gestiefelter Kater. Oh, Gesicht. Hoppala. Mal sehen. Ah, der da Die ist. scheiß Musik leislicher stellen. Es ist so laut. Bisseli. Es ist so laut, ich höre nicht mal den Staubsauger. Obwohl, der ist eigentlich schon auch noch süß. Aber nein, wir bleiben bei dem gestiefelten Gatter. Verzierungen. Cool, cool. Ne, lassen wir auch so. Details. Augen. Ja, ich will eigentlich die Farbe ändern. Hallo? Was meinst du, Farbe? Augen. Augenfarbe. Oh. Du kannst in Terra alle möglichen Sachen tun, um deinen Charakter zu verschönern. Nur die Augen gehen nicht. So, das ist doch süß. So. Du, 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 du. So laut, meine Ohren. Sie explodieren. Machen bald Bumm. Das ist ja wie geschrieben. Zuerst krieg ich Post ja zu dir, oder? Das hast du gesehen. Und dann nur ungefähr 10-mal fetter. Ja, weißt du, als der Kater von Ding, von Shrek. Nicht als ich, du blöder Arsch. What the fuck? Blend mal ein Spiel aus und denk mal drüber nach, wie du über Schwänze redest. Nein, besser nicht. Ich würde sagen, das Rote passt irgendwie am besten. Ja, gell, würde ich auch meinen. So. Ja. Wir nehmen jetzt das Rote. Auch da kann man natürlich keine Farbe anpassen. Ja. Später im Verlauf. What the? Ja, das ist die feinste Stimme, oder? Wir können auch dienen. Sagt er, wenn er ist bereit. So. Überlegt er noch Namen? Mhm. Mieze, Tatze! Mieze Tatze J. So. Aha. Aber wir sagen, Mieze, Tatze ist sicher vergeben. Gut, abschließen. Mieze Tatze J. Wir sind Auswählen. Ist er bereit? Ich bin so aber er hat die falsche Klamotte an. Ich habe ihm nicht die Klamotte angezogen. Auch nicht. Oh, fuck. Ja, egal. Drei, Tutorial. zwei, vielleicht. Aber du verpasst grundlegende Hinweise. Ja, Anfangsgebiet oder bist Tutorial? Ich höre nix! Ich glaub, Zu laut! Oder? Hast du Kreisli oder X gedrückt? Ich noch nicht. Ich warte. Aha, okay. Also, Anfangsgebiet, drücke, go, go! Ich höre... Oh mein Gott, ich höre etwas. Ich höre etwas. Oh mein Gott, meine Ohren. Ich muss kurz Headset abziehen. Aua. Wo ist die Optionstaste? Schlitfu! Lindsay! Lindsay! Hallo! Hi! Alter, wie du laufst, Mann. Du kommst mir vor wie Gimli, wenn er rennt. Ja, natürlich mit der Doppelschwert. Das haben wir gesehen. Interagieren. Für die Föderation. Okay. Für die Föderation! Jetzt? Okay, jetzt müssen wir lesen. Sie ist so ein schöner Ort, diese Insel. Es gibt keinen Zweifel, dass dieser Ort von der Gnade der Götter berührt ist. Und es ist kein Wunder, dass sie die hier angeborenen Kinder in den Blick entwickelt haben. Ah, was für ein Blick? Mag nicht alles lassen. Hallo. Ich kann hüpfen. Wie? Hallo. Nie töten diese Tiere! Come on. Aber. Hui! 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 Dies ist ein Job für den gestiefelten Cutter. Ah, warte, warte, ich sehe, wo es uns angezeigt wird. Kommst du? Hä? Wohin? Hier, da. Hallo? Bist du Map? C-Map. Ich will auch Ausrüstung haben. Ihr Ich tut mir Projekt leid. beenden, halt die Fresse. Aber hä? Hä? Hallo. Sprech beenden. Lass mich da durch. Hä? Aber hallo. Hä? Aber hä? Quest wird nicht angezeigt. Hallo. Was denn? Aber. Ja, aber hä? Hä? Ich mag dieses Spiel nicht. Ziege! Oh, Ziegen? Ziege gehen nicht tot. Oh, Warum gehen nicht tot? Weiß ich nicht. Nehmen wir einfach die Tierli da alle umbringen, oder? Hä? Glaub ich nicht. Hä? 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 Hallo. Ah. Sammel eine Probe von Tirans Borke. Aber Ja, wie? Wo ist denn Tirans Borke? Ja, da. Wo? Hier? Ja, hier. Hä? Ja, da wo wo. bist du? Bin ich hier? Wie geht das? Bin ich hier? Wo bist du? Wie lustig. Mizi. Von irgendeiner Borke. Ja, hier hat etwas. Ja, hier. Ja, hier. Ah, da bist du. Ah, Was hast du gedruckt? X. Aber, Ah, jetzt ist gegangen. Ah, okay. Ah, man muss stehen bleiben. Okay. Okay, gut. Hier. Dann. Okay, was kann ich als Nächstes tun? Ein weinendes so. Kind trösten. Ich will ein weinendes Kind töten. Oh, nee, ne? Ihr scheint verwirrt, Kind. Susu! Ich kann Susu Seid nicht gegrüßt. finden! Wo ist sie? Ach, sie weint nicht mehr gut. Bist du Susu? Für die Föderation. Ja, hallo? Erwachsene. Ich lerne es nie. Bist du Susu? Nee. Hä? Aber mit da in den Gebieten. Was? Wo? Hier. Aha. Gefunden. Hallo Susu. Och, du habe Susu gefunden. Hä, was? Haben wir doch gefunden. Er ist kaputt. So. Muss Erwachsene gern sind dahinter. doof. Ja, ist so, oder? Seht mal! Ja, was? Jetzt noch mehr Sachen suchen, oder wie? Digga? Ah, Haselgras sammeln. Wie das tönt, Alter. Das wärst voll drogenabhängig. Gras, Gras, Gras! Und jetzt? Ah, Optionen. Drücken, Inventar. R1. Nadel und Faden. Nadel und... Ich habe gelesen, gefickte Susu. Oh, blöd. Hä, wie kann ich jetzt reparieren? Gehst Ah, du geflickte auf- Susu. Okay. Schön. Hast du geflickte Susu? Habe geflickte Susu. Halt die Fresse, hör auf weinen. Tutorial zu Ende? Oder was? Hä? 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 Hallo? So, ich muss jetzt schnell schauen, unbedingt System. Optionen. Sound. Gesamtaudio runterstellen, bitte. Danke. So, Hintergrundmusik aber, Effekte aber, Umgebung aber, Spezialinterface aber, NPC aber. Gut, der Rest ist okay. Ich habe da irgendetwas noch. Inventar. Kann ich dann mit dem Inventar noch machen? Hä? Inventar? Habe. Hä? Egal, ich sage nichts. Ascha? Ascha, wo? Ah, dort hinten. Ah, tada! Ascha. Ascha! Ascha. Ascha, komm zurück! Ascha, komm zurück! Nein, ich will nicht spielen! Flügel! Den Baum des Kummers. Ne. Oh, das sind Gegner. Hallo! Fake, Oh. Alter. Oh. Hab den Baum getötet. Ich tote Baum. Schon wieder Baum getötet. Oh. Böser Baum. Tote ein paar Bäume, warum nicht? Bisschen aufleveln so. Ganz viel Sachen aufnehmen. Hihi. So. Und diese macht diese. Hoppla. Okay. Ah, so. Ah. Okay. Habe herausgefunden, gefunden, wie hüpfen. Gefunden. Gefunden. Hallo. Und wie? Wollt ihr spielen? Ja. Hm? Mit Knöpfli drücken. Hätte eben nicht gedacht, aber ist so mit Knöpfli. Weißt du? Musst du zwei Knöpfe gleichzeitig drücken. Weißt du welche, oder? No, okay. Die L1 und die X ist bei mir. Ah ja. So. Wow, du bist groß! Ach, so angsteinflößend bist du gar nicht. Du Nö. bist voll langsam. Und tot. Gut. So, darf ich jetzt bitte endlich mal weitergehen? Ja, wir haben es. Lohnt sich das für mich? Und wir sind schon auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. Und blend mal ein Spiel aus und... Aha, ja. Und der Jagus Gaming, ey Brudi, gutes Game. Ja, danke, das stellt sich dann noch raus. Ja, ich bin schon mal einen Schritt weitergekommen. Wey. Ich habe herausgefunden, wie man sprintet. Wie? Musst auch 2 Knöpfe drücken. Welche? L1 und L3. Bei mir sprintet nicht, bin zu fett. Der will einfach nicht. Warum? Ich komm nicht raus. Oh nein. Rennen wir da mal rauf. Jojo. Hallo. Hallo, Wachhauptmann. Wo ist der? Ich seh nicht. Was siehst du denn? Wo bin ich? Stufe 3? Ey, chill mal. Wo ist der? Ja, weißt du noch, wo ich also wo bist du jetzt gerade? Da oben. Da Weißt oben. du? Das ist lustig. Ja, da oben. Ah, ich... Fertigkeiten. Nehmen diese, okay. Schaut nicht so düster. Inventar. Wächter. Okay. Oh, haben Ja, wir- aber hä? Digga, wo? Ich bin nicht die ganze Zeit am Laufen um diese scheiße Ding da rum, aber nirgends ich kann hier rein, ich kann mit niemandem sprechen. Ja, musst du zurücklaufen. Siehst du das blau leuchtende? Auf der Oh Map. nee, ne? Das Spiel ist doch jetzt schon zum Kotzen, Mann. Wo ist... Hallo. Der. Machst mal Feister auf da. So. Machst du Feister auf, Alter? Was bist denn du jetzt wieder? Du siehst doch ein bisschen mutierter aus als die anderen. Muss ich dich hauen? Tot! Tod, ich bringe Tod und Verderben. Hallo, bist du jetzt einfach down? Okay, cool. Dies ist ein Job für den gestiefelten Kater. Folge Ascha. Warum werde ich von einer grünen Fee verfolgt? What the fuck? Die ganze Zeit fliegt mir so eine hure Fee nach. Einfach eine grüne Aha, Fee. ja, bei mir auch. Ja, das ist der Weedfee. Seid Rauchbong. Rauchbong. Rauchst du Bong? Mhm. Ah, habe Hunger. Oh, der Angriff zieht mir vom Leben ab. Mies. Ich will immer noch nicht spielen. Nicht? Sucht ihr mich? Neue Freunde sind toll. Fuck off. Moment, habe WhatsApp bekommen. Oh, was passiert jetzt? Ich komme noch nicht ganz raus. Ich will immer noch nicht spielen! Hör auf! Kommt zur Sache. Oh. Was gibt's, Kind? Oh! Oh! Oh shit! Hallo! Hallo. Jetzt weiß ich, was sie damit meint mit Spielen. Alle tot. Mein Bruder fehlt. Ja, Sie, hallo, oder? Ein Ginnerock. Ja, Glenrock. Ah, Glennock, okay. Habe gepupst. Was führt euch her? Schön. Ja, stinken. Geht es um Geschäftliches? Wollt ihr spielen? Wieso haben da eigentlich alle so tiefe Stimmen? Ich bin Ultra-Boss. Aber bin ich Kind, kleines Mädchen in rotem Kleid. Hört man an Stimme, oder? Mhm. Hey, Mädchen, wo rennst du mit mir da hin? So eine tiefe, dunkle Höhle rein? Alter, ich könnte da, wer weiß was mit dir anstellen, Mann. Oh, hallo. Hallo. Was ist das da? Okay. Nein, sind die hässlich und gross. Hallo, Waffe, wir jetzt ausrüsten. Ja. Ach So. Alles untersuchen. Hallo? Hallo? Warum zittert alles? Habe nichts getan. Im Namen der Wissenschaft. Meh, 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 meh. Habe kaputt gemacht oder was? Oh, hallo. Sucht ihr mich? Ich habe Angst mit ZACC. Fettigkeit, aufsteigende Wut, erlernen. Oh, was? Wow! Holy! Du bist groß! Okay. Immerhin, wir müssen nicht mehr verschrecken, dass grosse Sachen kommen. Das ist doch schon mal gut. Hallo? Das Game ist installiert, ja. Okay. Welches? You know welches. No, habe vergessen. Motorrad und so. Ah ja, voll. In der Trials Fusion, genau. So. Bitte auch alle. Warum hast du so viel Leben? Hör auf! Au. Hä? Oh nee! Ah. Easy. Me downing? Tja, Opfer. Also. Das ist jetzt gerade so eine Sequenz. Ist fast im Sterben da mein Charakter. Ja, du weißt schon, wie du dich kannst heilen und so, oder? No, ist eine Sequenz, wo jetzt meine gerade am Downen war. Ah, okay. So. Eine easy down. Schnell, schnell getotet. Ich warte jetzt einfach mal da. Mal schauen, ob du auch da spawnst. Wir töten alles und jeden. Niemand fickt ihn. Green J Phantom. Ich meine Mitze TCC. So, ja, ficken wir ja noch, ja. Hast du gedacht, ja? Niemand fickt Jay. Niemand fickt ihn. Jay Phantom. Niemand fickt ihn, Jay Phantom. Ach so, da. Kommt zur Sache. Fick mich nicht an, du willst ja mit mir reden, du schwanzloser Wichser, du. Flachwichser. Es geht ab. Was ist das überhaupt? Was sind wir da? Was passiert da? Argonenräuber. Ja. Aha, hallo! Du bist so klein, dich habe ich ja zuerst gar nicht gesehen. Also ja, beim Näherkommen sieht man dann schon, dass er ein bisschen grösser ist, aber... Hau dich in den Schwanz, in den Schwanz, in den Schwanz, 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 Schwanz. Aber was, der hat 10 so Lebensbalken. Ich tue jetzt einfach mal deiner Gruppe beitreten. Ja, Bestätigung. Kann man gleich zusammen fortschreiten und nicht irgendwie separat und so. Ja, wäre vielleicht mal noch etwas so. Okay. Aua! Hat der mich geschubst? Einfach so. Ja, hallo? Warte, Bestie. Bla bla bla. Ist mir egal, egal. Es haben wir zwar jemand übersprungen, so, das habe ich nicht wollen, aber... Yay! Zum Interagieren gedrückt halten. Gruppe? Einmal antworten. Okay. Wir sind jetzt in einer Gruppe. Uäh. Uäh. Und warte. Nein. Ich folge dir. Muss ich nicht laufen. Was? Guckst du, siehst du? Ich laufe nicht. Hurensohn, alter scheiß NPC, du. Was gibt's, Kind? Huch! Verschwinden einfach. See, Magic 4000. Von der Grafik her ja ganz okay bis jetzt. Mhm. Hey, wo sind denn alle? Oh, Ascha, Dort, halt wo die du Fresse! nicht bist. Ich einfach überall X drücken. Na schön. Switchen. Ja, was? Wir müssen schon wieder mit Ascha reden. Was ist los? Lauf, Schlampe, lauf! Rede. Ja, das wissen wir. Ja. Hui. Jetzt? Mit dem nächsten Ja, der reden. Penner. Lauf nicht weg! Ascha! Hallo! Ascha! Habt ihr meine Freunde gesehen? Nein, Ja, lass mich in Ruhe. Aufgestiegen. Was ist denn das Zeug? Kann man das aufnehmen? Oh, geht nicht. Bleib stehen! Oh, Ascha. Ascha, bleib stehen! Wo sind denn alle? Bezwinge den Berg. Dir ist da jemand. Bär? Berg. Die Bären. Oh Mann. Oh, die sind noch ziemlich stark, hä? Easy. Bären bezwungen. Oh. Was für... Kleiner Hurensohn. Kleiner Hurensohn. Nos problemos, señor. Ah, voll. Bei uns zählt jetzt Punkt beides zusammen. Oh, geil. Von dir auch den Bär bekommen. Spawn nicht vor meiner Fresse, Mann! Oh oh. Tötet die Bären! Einfach nur einbashen. Ich hol immer mehr Berge, okay? Wir steigen jetzt ein bisschen Level auf mit den Bergen. Aber Stufe 7. Ja, sehr. Haben auch. Wenn wir die blauen Bären? Ja, können wir. Was steht ober ihm? Argonai infizierter Bär. Töte den Bär, töte den Klingensturm, Bruder. Aber wir sind beide Krieger, das heißt, wir können da so richtig böse Klingensturm durchziehen, ja. Ich fühle mich gerade wie in WoW. Ein bisschen. Okay, wir machen wir weiter. Schweine farmen. Mann! Schüssel! Mann! Schüssel! Überall so viel Geld. Nicht schlagen mir, Bär. Nicht schlagen. Nee. Nee, ne? Böser Bär. Böser. Ach so. Also ich glaube, mit diesen Bären wird das noch recht lang gehen, bis wir nochmal ein Level aufsteigen. Maybe. Aber ich kann es gerade nicht lassen. Double Kill. Oh, doch nicht. Jetzt. Nos problemos. Gehen wir weiter, oder? Okay. Ja, die Bären werden jetzt langweilig. Hüpf und hüpf und hüpf und hüpf und hüpf. Ich kann nicht so hoch springen wie du. Keine Ist kein Gegner? Gegner. Okay. Ah, ich bin putziger als du. Scheiß Escher. Habt ihr meine Freunde gesehen? Nein. Aha. Schickt Escher voraus. Tu, la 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 la. Hör auf singen, das ist meine Aufgabe. Conway. Conway. Music. And you know we up front. I see you whining and crying. Up on a pole, I know you see me looking at you. Hä? Bist du da? Ja, voll. Jesus. Ich habe aber nicht Chill mit mal. diesen Leuten da unten geredet. Und will Händler. schauen, was das da oben ist. Wer will da unten noch mit mir reden? Offen. Mit dir habe ich geredet, du Schwanzlutscher. La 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 la. Bank. Rauskommen. Posten der Valkion Föderation. Was kann ich euch Hoi. sagen? Aha, oh. Ich häng fest. Easy. Ich check immer noch nicht ganz so, was jetzt der Nein. Sinn ist. Nicht wirklich, nein. Kann ich da rauf? Ja, okay. Gut, gehen wir weiter. Ja. Wo denn? Daddy. Daddy cool. There is a big daddy, brother. So. Mit Axt. Hallo. Ein Brief von Emun. Schließen, so. Ah, wieder zurück, okay. Dann wieder zurück. Sieg für Valkion. Für Ascha. Was ist mit der kleinen Bitch immer, Mann? Ja, doch. Was für Ascha? Ah, wir müssen irgendwie. Oh, wieder mal etwas craften. Oh, ich habe ein Schwert. Mit Stärke 21, okay. Was? Wo? Habe ich gerade irgendwie aufgetan. Inventar. These boots were Ah, made ja, voll. for walking. It's just Und ich habe neue Rüstung. Jetzt habe ich Windeln an. Hallo. Oh, jetzt muss ich ihm den Brief gehen. Oh. Nee, ne. Zeig Dougal Emunds Brief. Mensch. Warum kann das Spiel nicht einfach offen irgendwie schnell erklären oder so, was wir machen? I don't know. These boots were made Okay, aber ich finde es eigentlich noch chillig bis jetzt. Ehrlich, also. Ist nicht schlecht. Ist okay. Kann man machen. Voll. Zum Hof des Tempels. Alles klar. Die Viecher ziehen auch nicht direkt ab Aggro, nur wenn du da rein vorbeilaufst. Das ist auch noch angenehm. Ja, aber die muss man doch killen, oder? Nicht alle. Sprecht mit Bertel. So, wir reden jetzt mit dem Bertel. Für Ascha. Begebt euch zum Hof des Tempels. Auf zum Tempel, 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 Tempel. Auf zum Tempel, Tempel, Tempel. Bin ich schon da? Komme auch, komme auch. Komm, komm, Bruder, kommst du zu mir, mein Bruder. Habe Hunger. Ja, same. Bruder, bringst mir einen Döner. Ja, ich habe mir jetzt die ganze Zeit gedacht, oh, ich hätte jetzt voll Bock auf einen Döner, Mann. Ja, Mann. Ja, eben siehst, wir ticken einfach gleich, Mann. Das heißt, ich brauche auch einen Döner, wenn du einen bekommst. You know. Wenn du dir einen Döner besorgst, dann komme ich auch einen über, das weißt. Ich brauche einen. Aha, wir müssen einfach auf die drauf prügeln, okay. Ja gut. Keine Chance hat er. So. Oh. Gib ihm! Wallah! Hinter dir. Was fickst du meinen Bruder an? Was fickst du ihn an? Was, Kollege? So. Ah, dann halt. Ist aber gut, Digga. Komm. Ja, jetzt langt's. Frag doch Es ernsthaft. reicht uns. Dann. Ascha! Ascha! Ist da eine tot? Lasse dir, was ist passiert? Der Gibt's ein Wächter Glasse tot. hier? Ja, Glasse habe ich ja gekauft. Nice, nice. Ja, da? Ja, Diese Person tot. Kann passieren. Wir müssen dort rüber. Easy. Sind einfach zu viele. Aber sie machen doch gar nichts. Musst sie einfach nicht anficken gehen. Oh, Money. Okay, diese gut. Haltet nach Deppen Ausschau. Bist du ein Depp? Nein, hä? Bist du ein Depp? Egal, prügeln wir einfach alles nieder, ja? Ja. Einfach töten uns. Das ist einer von diesen Deppen gewesen. Easy. Okay. Depp 2. Oh, Hä? Tu das nicht, das ist unfair. Was ich scheiße finde, der hure R1-Angriff wird sogar vom Leben abziehen. Wir haben drei Vollidioten umgebracht, yay. Schön. Und jetzt? Die sind gut. Und jetzt? Sag nach Ascha und den Wächtern schon wieder. Immer fragen, immer fragen. Und wer? Ja, das frage ich. Ah, da. Fragen wir den Toten! Hallo, du Depp. Der Tote will nicht reden. Schon wieder irgendetwas herstellen. Ah. Flimmerfackel! What the fuck? Ich komm nicht raus, Mann. Tja, egal. Hat geklappt, Stufe 10, schön. So? Das ist da hinten, okay. Tempeleingang. Ach so. Kommt da ein Big Boss? Ja, hoffen wir's, oder? Ist bis jetzt auch einfach gewesen. Ich häng fest! Ich häng fest! Oh nein, was hast du getan? Ich häng fest! Okay, gut, den Depp haben wir gefunden. Bruder! Ja, Johnny? Ich will mich irgendwie... Hahaha, Johnny wegen Johnny Depp. Oder so. Oh, okay. Hallo, lassen mich rein. Untersuchen. Nicht Hallo. benutzen, wenn ihr eine Gruppe angehört. Verlasst die Gruppe. Oh. Goodbye, my brother. Okay. Geh weg. Gruppe verlassen. So. Tschüss. Das ist scheiße gemacht. Ein wenig. Bye! Und ich, hallo? Okay, ja gut, dann halt da vorne. Susu! Ich habe Susu gefunden! Immer diese Susu, Alter, immer Susu. Well, boy. Das war das reinste Kinderspiel. Ich schwöre, Ich bin da. das reinste Kinderspiel, du sagst es, Mann. Immer schreit sie, Mann. Immer schreit sie. Aber was, Oh, er hat Ascha gefangen genommen. Bist du ein Pädophiler, oder wie? Ja, ich wollte sagen, okay. der ist sie gerade in seiner Folterkammer am... Ja, 50 Shades of so. Pedo, oder wie? 50 Shades of Terror. Oh, denkst du, bist du Babo? Denkst du, du bist Babo? Denkst du, du bist Dragonenwächter Babo? ausschalten, prügeln wir dich kurz ab, du Missgeburt, Alter. Wie kannst du nur für einen Pedo arbeiten, Mann? Selbst Jason hat irgendwann gecheckt, dass fucking Freddy ein Pedo ist und hat ihn dann angefangen umbringen. Das ist einfach nicht cool, Alter. Das ist... Lol. Das ist nicht cool, Mann. Ah, ich hab gemeint, dem sein Leben geht nicht, aber... Okay, nein, alles gut. So, Mausi. Gehen wir zum nächsten. Hallo. Das ist mir ein bisschen zu lame, komm. Folgst du mir? Wir gehen zum nächsten über. Ich will zwei. Geil. Hau euch auf die Fresse. Heute ist ein bisschen schwer mitsprechen. Taco hat nicht so drauf heute. Taco hat's heute nicht drauf. No. Sprechen schwer. Also der haben wir eine und dann haben wir noch eine. Hallo. Ist uns tot? Oha. Mein Getränk. Prügel euch beide down. Immer schön an Leben auffüllen, denke. Genatzt und genatzt. Ein Argon, irgendetwas nähert sich. Was? Ich habe alles umgebracht, interessiert mich nicht. Oh, was? In Ernst? Hoppala, okay, da ist nochmal einer, der ist ein bisschen grösser. Hallo! Aber auch dich kann man hauen. Wenn es blutet, kann man es töten. Argonengeist. Für die Kinder! Du gehst bitte mal down. So, komm. Ah, Digga. Nicht cool. So, jetzt. Hier ist Downing. Scheiß Argonengeist, Mann. Nichts kannst du, scheiß Opferpedo. Hallo. Ja, Mann. Sieg heil. Sieg für Valkyon. Aha, nein, da oben, okay. To Valhalla, over land and sea. Oh, schon wieder so eine... Schon wieder du. Warum hast du wieder Full Life, hä? Warum hast du wieder Full Life? Okay. Das ist unfair. Ja, keine Problem, keine Problem. Hau mir down. Ja, geben diese Hurensohn, gebe dir, gebe diese Hurensohn, Hurenklon, dir. Bam. Alter, du missgeficktes Verdammtsmann. Dank der, er ist hart, aber er ist nicht hart, weil ich schon hart bin. Hoppala. Das habe ich wollen, genau. So. Kleine Bitch, du. Schneide, Papa. Alter, ich kann erst auf den 9. Balken. Ich bin jetzt bei 8 angekommen. Also es steht schon mal 8. Wo gehst du? Lauf nicht weg! Er führt etwas im Schilde. Wir müssen ihn verfolgen. Oh, mich fast down. Er beschwört den Argonenstachel. Jetzt werden wir gestachelt von ihm. Und jetzt? Hallo, bitte. Ja. Hallo. Okay, hat funktioniert. Die Blitzattacke interessiert mich so etwas so nicht. An auf 7. Jo, same. Wir sind gerade auf 6. Ja, übertrieben, Alter. Ist gut, Mann. Ah ja, gut, okay, jetzt wird es irgendwie einfacher. Ein bisschen schneller. Chill, ich bin jetzt mal auf 6, jetzt übertrieben nicht. Auf 4. Ist gut, Alter. Weißt du, ich gebe mir da noch Mühe, dass ich nicht allzu viel Schaden nehme und so. Ich wette, du einfach nur von vorne her am draufkriegen. Maybe. Aber so viel Schaden machen wir gerade momentan gar nicht mehr. Nö, mir ja nicht, so gut wie gar kein. Aber ich im heftig. Ist er schon auf 3 unten? Schrei nicht so umeinander, meine Fresse. Boah, ich regeneriere auch hure schnell. Jetzt mach mal kurz Pause, Alter. Ich komme jetzt zu 2. So, da, 2. Ja, ich bin jetzt gerade auf 1. Ja, jetzt komm mal oben runter. Valhalla! Alter, heftig an meine Basche, das Zeug, Mann. Und he's dead. Was ist das Problem? Kann mich da bitte alles aufsammeln und weitermachen? Jetzt. Ah, da ist die Kapsel. Ah, Hallo! Hat funktioniert. Oh, da kann man vieles einsammeln. Schön. Mhm. Loot, loot, loot. Loot, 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 loot. Asche, zu Asche. Hey, das sind noch mehr. Nicht nur Taschen. Hallo? Würdest du bitte? What the fuck? Ist sie jetzt tot? Was bebt da so, Alter? Mein Herz sieht euch. Immer. Schön für dich. Ist sie jetzt verreckt oder wie? Sieht so aus. Sprich mit Donut. Sieg für Valkion. Ja, Mann. Sieg für Valkion, mehr hat der auch nicht zu sagen. Fett viel freigeschaltet. Aha. Giftklinge erlernen. Traversenschnitt. Kampfstellung. Angriffshieb. Komboattacke, Kämpferschlag, aufsteigende Wut. Okay. Hart um Leveln, Mann. So. Hm. Frontalsieg? Hä? Okay. Voll frontal, Alter. Ja. Inventar. Alles erlernen, was möglich ist, oder? Hure viel Wunderring, Mann. So. Alles hochgestuft, was ist möglich. Passive Fertigkeit. Frontalsieg. Ja, geil, klingt gut. Nehmen wir. Mit Herzsachen nochmal weg. Ja. Rüstung haben wir noch nicht rausbekommen. Ja. Waffe. Ja. Voll behindert. Bye. Hä, was hat's denn da noch? Hat doch gar nichts mehr, was ich kann ich noch lernen. Diese Lüge. Ja, musst einfach rausgehen und dann ist weg. Ach so. Deine Inventar. MZ-Tatze ist am Tanzen. Warum tanzt deine MZ-Tatze? Weiß es nicht? Gruppe einladen. Auf Antwort von MZ-Tatze warten. Hm. What the fuck? Nee. Okay, dann reden wir mit dir. So. Oh. Sequenz. Hm. Wir. Ja. Ha? So, wir gehen da jetzt mal schnell zum Laden. Verkaufen. Können wir dann so verkaufen? Nein, das will ich eigentlich behalten. Ich weiß nicht. Ah, da. So. Okay. Verkaufen wir das und da. Da und dies da. Verkaufen wir diesen da. Kann ich euch diesen helfen? Da, diesen da und diesen da. Und verkaufen wir. Nee. Ja. Oh, Moment mal. Bin gerade wieder da. Easy. Oha. Okay. J. Sauber mal, Servus. So, ich muss mal noch schnell aufs WC, einen Moment. So, Slendy back. Jay immer noch nicht? Okay. Was machen diese Jay? Hallo. Hallo. Nicht meine Schuld. Vorsicht. Händler. Ne, ich will irgendwie Ausrüstung oder so. Gibt's das nicht? Ja. Momentan noch nicht. Okay, und wohin jetzt? Sprich mit Valgeri. Hier. Was Aha, für euch warte, her? Valgeri. Geht es um Geschäftliches? Hallo. Was gibt's, Kind? Komm Bla, bla, zur bla. Sache. Sieg für Valkion. Trotz aller Bemühungen blieb Gut. den Argonen die Kraft des Baumes verwehrt. Zufrieden damit, dem göttlichen Blick ein Ende bereitet zu haben, zogen sie sich zurück. Sie vereinten ihre Streitkräfte, um ohne jede Vorwarnung anzugreifen. Die Valkion-Föderation versammelte all ihre Völker, um dem feindlichen Heer gemeinsam entgegenzutreten. Mehr denn je braucht sie jetzt unerschrockene Kämpfer wie euch. Lüge. Einfach nur Lüge. Lüge! So. Ich geh fliegen. Tschüss. Sieg für Valkion. Wo gehst du fliegen? Sprich mit Obelus. Obelus beim Teutates wird wieder Obelix. Hä? Hier. Wo? Fucking Obelus. Ein günstiger Besuch für die Föderation. Gehen fliegen. Nach Velik. Pegasus! Pegasus! Woohoo! Cool. Fliegen, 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 fliegen. Bin ich Pegasus? Ja. Schade, kann man nicht selber steuern. Hätte sicher Spaß gemacht. Okay. Wow! Hä? What the hell? Alter, ich bin mit Pegasus in einem Wurmloch. Max-Geschwindigkeit. Oh, schön. Das ist noch nicht mal ein Dörfli. Nein, Pegasus! Habe dich Nein, kurz nicht entdeckt. landen hier. Nicht landen im Koko. No, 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 no. Diese Gegend ist zu Grafikfehler, als dass Pegasus landen würde. Was ist das da? Ist das eine Arena oder so? Ja, voll, Event Arena. Geil. Aha. Also, bis ich alles erstmal noch aufbauen muss. Ja, voll, Mann. Habe dich entdeckt. Oh, Pegasus 6. Was ist denn das What für ein the geiles fuck? Ding? What the fuck? Der heißt Schoki. Cool. Alter, Ich will auch. Hacker, ich will auch so aussehen, Mann. Was machen wir jetzt? Und das ist im Fall wirklich ein Pegasus gewesen. Ja, steht hier. Reist mit einem Pegasus nach Veliko und spricht mit Legat Troius in der Nähe der Pegasus. Oh, Zaubermann, was geht, was geht? Und Kiribati sagt, Jockey gehört zu mir und er ist in meiner Hilfe. Alles klar. Hilfe, Gilde. Er ist in meiner Gilde. Ach so, alles klar. Nice, nice. Statt Oberlügendetektor 2000. Cool. So, So, und jetzt- also, wie, was, Ah, mit wo, warum? Braucht ihr Hilfe? Ich tu dich mal ganz schnell Braucht ihr Hilfe? anfragen, dann sehen wir wenigstens immer beide, wo wir sind und so. Was muss ich denn drücken? Die Optionstaste. Optionen. Gesellschaft. Gilde. Oh, das kostet ein bisschen zu viel. Okay. Muss mir nochmal Einladung schicken? Keine Ahnung. Hat irgendwie nicht geklappt. Hast du einfach Gruppe mit dazu. So. Gut. Tipptopp. So, und jetzt? Weiß ich nicht. Sprich auf dem Platz der Freiheit mit Getty. Getty. Götti. Götti. Getty. Götti. Ich will auch reiten können. Ich auch. Du kannst nicht, du bist zu fett. Das ist nicht wahr, ich bin eine Katze, ich bin süß. Wow! Warte, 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 warte. Kiribati schreibt, geh auf Start, Gildenliste, auf der ersten Seite ist Saltix, bewerbt euch da alle. Alles klar. Gilde? Gilde? Gildeliste, auf der ersten Seite, Saltix. Ja, da unten. Na voll. Bewerben? Senden. Ja. Alles klar. Und nehme euch später an, wenn ich online bin. Geiler Typ, Dankeschön. Tschüssi. Ich schwöre immer, wenn wir ein neues Spiel machen, also hat irgendwie eine Multiplayer-Funktion, wo man anderen Gruppen beitreten kann und so, landen wir immer in einer guten Truppe. Ja, voll. Wie Conan als Beispiel. Ja, voll, Alter. Der Sadi, Mann. Geiler Typ. Oh, ich habe schon lange nicht mehr von dem gehört. Ich bin letztens einfach mal so just for fun kommt bei mir Party, einfach mal zum Hallo sagen wieder. Oh, easy. Teleportation. Mit wem müssen wir jetzt reden? Wir müssen da weiter raufgehen. Zu irgendeinem Platz müssen wir. Und links! Links! Es hängt. Leggy, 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 leggy. Es hängt. Hallo, leg! Und Platz erreicht. Oh, ein Pony! Ein Dr. Kralle. Oho. Aber das müsste doch da irgendwo sein. Da! Ja. Seid gegrüßt. Möchtet ihr was von mir? Ja. Inventar erweitern. Annehmen. Dankeschön. Stufe 12 erreicht. Schön. Diese Richtung. Hüpf, Da. hüpf. Wir sind hier rein. Ich bin ganz Ohr. Ich habe kurz Zeit für euch. Warte. Komm her. Ich will auch so eine. Oh ja, cool. Sparta! Höchst, höchst, Sparta! Das Schiff schon ohne. Da, Chiefcha, Blocher! Seid gegrüßt. Hallo. Ich bin gegrüßt. Velika, Oh, Stadt der Räder. Hauptstadt der Übersprungen. Valchion-Föderation Ich und nicht. Bastion der Guck das. Zivilisation auf dem Kontinent Arun. Hier sind wir versammelt. Menschen, Hochelfen, Amani, Baraka, Kastana, Popori und Elin. Keine bessere Und trotzen Aufnahmegerät unserem können gemeinsamen auftreiben für die kurzen Den Sequenzen. Argonen. Jenseits des Meers in Shara kämpfen unsere Armeen, um die argonische Gefahr aufzuhalten. Fürs Erste. Zum Ich sie habe keine aufhalten fürs Ferkel Erste. gejagt. Oh, Titten! Möpse! Doch die Argonen sind bei weitem nicht die einzige Gefahr. Argonen sind nicht die einzige Gefahr. Scheiße, okay. Seit wir Ich habe Argonen keine Ferkel werden die gejagt! Monster hier immer dreister. Was labert der? Sie plündern ganze Städte. Wir müssen die Heimatfront stabilisieren. Wir sind zu wenige, um sie aufzuhalten. Aber Habe schöne Wüste wir hoffen, gesehen. dass Conan euer 2.0. jugendlicher Kampfgeist das wettmachen wird. Wer weiß, vielleicht seid ihr der nächste Elion. Bei Velik. Wir brauchen einen Helden wie euch. Ach nee. Darum bin ich da. Ah, Für die Da bin Föderation. du, gell. Gut. Noch eine Sequenz, okay. Alle reden von euren Leistungen auf der Insel der Dämmerung. Gute Arbeit. Aber werdet nicht Dämmerungsinsel? Übermütig. Ab sofort seid ihr im aktiven Dienst. In ein paar Wochen werdet ihr euch danach zurücksehnen, auf der Insel der Dämmerung Ferkel zu jagen. Ach so, Ferkel jagen, okay. Was habt ihr erwartet? Eine Ich habe Parade? Keine Ferkel gejagt. Ich schwöre. Diese Jugend heutzutage. Diese Jugend heutzutage. Ich kann Alter, den das sieht so Gestank richtig von aus, als Ferkeln hätte nicht ich- mehr ertragen. Was hast du gegen Ferkel? Ich sehe so aus, als Legt Wert auf die Pflicht, nicht auf den Ehrgeiz. Fragen wir Dougal. Ja, habe auch diese genommen, der erste Was? Mal hier. Immer blieb ich überall hängen. So, Flugstunde. Wieder mal. Flugstunde. Hä, was ist denn da? Laden? Kristalle, Gegenstands, nein, das ist nicht interessant. Ah, da sind Waffen, glaube ich. Oh. Gut. Ja, voll. Benötigt ihr Herzklinge. Hilfe? Aber, ja. I Ja. need some money. Money. Ja, maybe, bisseli. Ich Also nicht sehe Money, so, Kristall. 21 ist nicht sehr stark, hä? Ja. Ah, du hast grad noch 25 eigentlich. Auch noch. Oh, Inventar haben wir jetzt schon wieder etwas Neues. Inventar. Richtig. Oh, Ah ja, voll, geil. Oh, nice. Gefällt mir. Ah, ups. Sieht so aus, als hätte ich richtig fett spitze Titten, Mann. Ja, Mann. Da fuck. Ah, 25. Sehen So, ein bisschen hübscher Fertigkeiten noch. aus. Aber Ah. Post bekommen auch noch. Hey, ich habe etwas geschenkt bekommen. Desperado-Kiste. Wo hast du die bekommen? Und der Post. Ach so. Wie du dich einfach meinem Style versuchst anzupassen, so, ja, sie haben noch eine Größe in meiner Größe gehabt. Und dann schaust du mich so an und bei mir steht das irgendwie oben dran so aus, als hätte ich irgendwie richtig fette, spitze Titten. Alter, hast du fette Händchen noch? Hm. Was hast du dir gekauft? YMCA. Was? Ah, Was war das denn? weiß ich nicht. Oh, ups. Hä? Ich benötige Heilung. Ja, aber. Wow! Was jetzt nicht mehr? Keine Ahnung, ich komme da nicht raus. Was haben wir da noch? Fertigkeiten haben wir noch neu. Erlernen. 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 So. Gut. Go, go. Hey, Brader, Brader. Ja, ich. Das war falsch, das war falsch. Okay. Wow! What the fuck? Wow! What the fuck? Mizi am Reiten, hui! Mizi hat Pony, Mizi hat Pony, hui! Oh mein Gott! Hui! Wie hast du das jetzt rausgefunden, Mann? Habe gesehen, L3 hat ein Pferd dort, habe gedacht, drücken. Wow. Da fliegt ein Drache rum. Scheiß auf Pferd, ich will einen Drache. Arena-Helfer. Oho. Brader, wo bist du? Na los, klatscht ab. Ihr wollt etwas? Was Nur tust du wieder? Ja, sorry. Habe Arena gelesen. Es ist noch nie Zeit, wir sind nur erst Level 12. Der andere hat den Drache einfach so, Mann! Ja, eben. Ja, was? Wo ist jetzt der Drache? Wo hast du den jetzt wieder gesehen? Ja, der ist da irgendwie um die Ecke gegangen und dann hat er sich verwandelt und dann Aha. ist er weg. Shit. Geil. Warte mal. Entschuldigung, ihr habt jetzt kurz kein Bild. Moment. So. Warum ladet das eigentlich nicht? Du hast das geilste Pferd der Welt. Der Pferdearsch, der mir gefällt. So, ich bin da nur kurz am Schauen, was es da alles für, zum Dazukaufen gibt, weil ich habe so das Gefühl, das ist wieder so ein musst du kaufen, musst du kaufen. Alter, Alter. Teuer, teuer diese Scheiße. Alle Add-ons. Also das Gratis-Zeug da, das holen wir uns direkt. So, was haben wir da drin? Du hast den Arsch, der mir gefällt. Du hast den geilsten Arsch der Welt. Alter, Paket der Finsternis, 69 Stutz, Bro. Psychos, ey. Gut, und wir sind wieder da, wir haben wieder Bild. Und natürlich, Kein Zuschauer mehr. Schnell, warte, warte mir, warte mir. Warte dir, warte dir. Hole auch diese, oh, Valkyrie-Paket. Ja, sehr. Hol den runter. Sehr, habe ich auch. Der Wolf gefällt. Hallo, warum du Spinne so? Alle anzeigen! Nochmal. Mach mal hin. Mach mal hin. Oh, das hätte ich Warte auch bitte, können, okay. Nein, ich will nicht warten. Isolierte Unterwäschekiste. Oho. What the fuck? Damn, das Paket, Alter. Shit. Hä? Das Spiel hat sich aufgehängt da. Jetzt nicht mehr. Aha, aha. Okay. Yay! Okay. Es geht jetzt bei dir ab, oder was hast du gemacht? Ja, geht voll ab, wey! Woo! Was tust du? Ja, du musst nicht rufen, wo, wenn ich frage, was tust du, kannst du davon ausgehen, ich sehe nichts, oder? Ja, aber musst du sagen, musst du schauen. Nicht sagen, musst du schauen. Kann ich nicht. Ja, dann mach schnell fertig, dann warte ich schnell. Lila Hasenpfad Beutekiste. Kostüme scheiß teuer. Was haben wir da alles? Mhm. Blaues Brillengestell, so, Eislöwenmaske, schön, schön. What the fuck? Was bist du am Schauen? Der Shop am durchschauen. Aha. Schifteli. Oh, Chifteli. Ja, sehe, gibt so vieles. Wo durchgeknalltes Waffendesign, das besorge ich mir glaub noch. Aha. Coole Sache. EMP hinzufügen. Wie viel kostet das Zeug? Hm. Ja, genug. Schlimm. Naja, lassen wir das. Ja, ich würde sagen, holen wir uns noch so eine Lootbox, oder? Wieso nicht? Ich komm nicht mehr hinterher. Ah. Unter Lootboxes. Wo? Bei Team Shop oder was? Terra Store. Shop einfach da. Keine Ahnung. Kann man drücken Filter für diesen Charakter. Nachtzorn Beutekiste, das ist denn gut. Die nehmen wir Oh, mal. da ist. Ah, das sind ja die Drachen da. Ja. 195. PUBG. Bratpfanne. So. Gut. Ich will Lama! Was, ein Haustier? Ja, so. Oh, ich will jetzt gerade so viel von dem Scheiß. Ja, eben, das ist das Problem, Alter. Fitness Wie und sieht das eigentlich aus? Gut, das ist am Laden. Auf erfolgreich, what the fuck? Ah, ich habe ja von diesen EMP-Münzen, warum? Ja, will. Hä? Okay. Cool. Komisch, aber ja, okay. Hä? Wo muss ich hier? Ach so. Da rauf. Was da rauf? Ist jetzt einfach Flugplatz. Ja, warte mir. Ja, kommst du, ich warte an die andere Flugplatz. Pegasus! Und wo kann ich jetzt Ding machen? Was? Die Lootbox öffnen? Ja, die kannst du erst, wenn sie dann drauf ist. Wie meinst du erst, wenn sie drauf ist? Wenn sie bekommen hast. Aber das ist gestanden, kann ein paar Minuten gehen. Ach so. Bist du jetzt schon losgeflogen, du bist? Ja, sehr. Wollte dir noch etwas zeigen? Ja. Wo bist du jetzt her? Flugplatz. Und dann eins weiter rauf. Nach Richtung Arcadia. Oh, I don't know, Bruder. Dort, wo ich hin muss. Ja, aha. Crescentia, okay. Ja, genau. Flieg, Pegasus, flieg! Flieg wie ein fliegender Pferd? Fliegenpferd? Flieg wie Fliegenpferd? Fliegen wie fliegender Fliegenpferd? Well, I don't know. Umland von Velika. Gegen. Grafikfellerlandschaft. Pegasus, du kannst auch einfach nur geradeaus fliegen. Nein. Es ist nicht so schwer. Nein, kann es nicht. Ich Pegasus, das ist speziell. Hat nie gelernt zu fliegen geradeaus. So, ich warte. Nee. Through the black hole. Digga. Fliegen. Fliegen. Ich will die Lootbox öffnen, Mann. Warte mir. Wo du? Hä, wo du? Hä? Ich stehe immer noch an dem Punkt da, wo wir ankommen. Aha. Ja, Pegasus will nicht landen. Hallo. Ja, Uno siehst du momento. mir? Ja, seh du. Also, ich zeige dir zwei Arten von Pferd, okay? Okay. Nein, drei sogar. Die sind normal, oder? Kennst Ja, du ja, sehr. ganz normal. Okay. Diese behindert und diese Glitch. Ja, seh. Diese Glitch. Okay. Ah, ich kann mit dem springen! Ich kann mit dem springen! Oh mein Gott! Hui! Ich hüpf so in die Luft, wenn es raufspringt. Bruder, schau. What the hüpf, what the hüpf, what the hüpf. Hallo. Ich helfe gern. Braucht ihr Hilfe? Mit dir? Oh, mit dir will ich nicht reden. Hä? Ah, da. Teleportieren. Müssen hier hin. Und wir teleportieren. Bye, Brother! Hä? Hä? Ach so, da rauf. Pegasus sieht wunderschön aus. Hallo, Ja. Wie befallen? Oh, hi! Huh, erschreckt mich nicht so. Huch! Ist der andere gerade ernsthaft verreckt? I don't know. Maybe. Kann schon sein. Nein. Ja. Hurenschnitzel. Schnitzelhur. Oder Huren, die essen Schnitzel, oder wie? Maybe. Vielleicht. Man weiß es nicht so genau. Double Kill. Como lady, como, 1 pound fish, each pound 5 pound, 1 pound fish. 5 pound, 1 pound each. Because it's very, very good and very, very cheap, huh? Ja, Hä? hä? Was ist Aufgabe? Ja, müssen reden mit Sammelt. diesem Typ da. Blaublütenmessel, okay. Sammle. Ah, hier ist. Glaube ich. No? Schon das? Wo behindert? Er hört nicht auf zu schlagen. Hm. Irgendwie so Blaublütenmesser. Wow, da kommen viele Alter. mit Tatzen. Okay. Walhalla! Oh. gewusst, Mann. Ah, nicht. Warte. Ah, habe etwas gefunden. Nicht schlagen mir auf meinen Hintern! Schlagen Hintern. Was hast du gefunden? Die sind da. Ah. Ja, eigentlich ist deine Aufgabe, ich weiß, weil du Katze und so und dann du Graben und so, aber ich muss auch etwas tun. Damn. Einen Moment. Ah. Habe vergessen, sie zu fragen. The Habe gar nicht mehr dran gedacht. Macht mir gar nicht wirklich Schaden, aber irgendwie doch. Ja. Das hat sich nicht gemeldet, das Mädchen ist immer noch da, ne? Was hast du? Hm. Ja gut, dann bis nachher und ich mach da schnell die Mission da fertig und dann ich gehe schnell runter. Weiß ich nicht, muss ich Sachen finden, aber das wird nicht mehr allzu lange. Auch nicht. Das wäre ja auch gut. Oh, ich habe eine gefunden. Geil. Ja, sind live. Okay. Ja, fehlt immer noch einer. Ja, wir brauchen drei. Ja, ich habe vorher eben auch schon gefunden gehabt. Ah, da unten noch. Okay. Etwa, ja. Sogar mehr. Ja? So, Downing. Ja. Gut. Alter, das Lachen, Mann. Einfach eins zu viel, ey. Ja. Ja. General, Admiral, Aladdin. Hä? Ja. Aber hä? Ja? Kommst du das nicht mit? Okay. Da ist noch einer. Ah, dort hinten, Mann. Wollt ihr was von mir? Sucht ihr nach etwas Bestimmtem? Alter, jetzt mit dem gelabert. Ey, nein. Wie? Ja, Schatz. Felsenschnäbel. Ich weiß. Ja, ich kann den Mon Immer die Felsenschnäbel totkloppen. Ja, ich glaube der Zaun irgendwie nochmal, also irgendwie ausbessern oder so. Ich glaube irgendetwas kaputt. Dann brauche ich Hilfe. 4 von 20, 420, immer gut. Ja, ist ja gut, muss ja nicht unbedingt kommen. Bitte. Ciao, ciao. Ja. Ciao. Ich bin zu klein, um zu schlagen, diese. Schlagen was? Schlagen diese. Diese Felsenschnabeli. Dann mit jemandem zuerst noch reden. Wir sind schnell jetzt noch Cleo holen. Ja, die Säbelzahntiger, die folgen mir überall her! Chillt mal! Oh, jetzt dann langsam, Mann. Jesus. So, jetzt so. Darf ich jetzt endlich weitermachen? Jetzt muss ich schon wieder mit jemandem reden. Ja. Ich komme von der Insel weit oben. Wenn ich Noch mal ein nachher sagen, dass wir ein bisschen Felsenschnabeli. Dass wir noch ein bisschen Trials Fusion spielen. Ja, eh, können wir. So. Hey, was sind denn ihr für Amor, Motherfuckers? Seid gegrüßt. Ist mir eine Ehre. Ah, dein Ernst? Ja. Bringt sie rauf? Okay. So. Bis gleich. Ciao, ciao, ciao. Ah, und jetzt. Voll easy durch, ohne große Probleme. Ah, einer haben wir down. Anders mich umhauen, Mann. Zwei, okay. Wo kann ich da meine Belohnung einfordern? I don't know. Jetzt. Hä? Ja, Donald, wo fordern ein? Hallo? So. Hallo, hallo. Hallo. Weiter drauf kloppen. Wo kann ich Belohnung einfordern? Hallo? Kriegst du nicht. Nix Belohnung für doch. Wo behindert? Das ist mir da. Stufe 13, Welt der Vergessenen. Nee, fordert eure Belohnung ein. Ja, und wo? Wo? Ja, gute Frage, ha? 10 Punkte für Gryffindor! 7 von 15. No. Komm mir gleich. Jo. Oh, mich juckt's. Scheiße. Aha. So, 11 von 15. Okay, ja, da noch ein bisschen alles ausprobieren, was wir jetzt so Neues haben. Ah. Von den beiden müssen wir noch einen wegficken. Gut. Ah, ja. Oh, bin ich wieder da. Hallo. Ja, machen wir noch schnell diese Mission und dann würde ich schon sagen, dann machen wir eine kurze Pause. Dann gehe ich schon mit dem Hund laufen und dann machen wir ein Fusion the Trail. Was meinst du dazu? Ja, sehr, sehr. So, nein, da schauen. Gut, da müssen wir gehen. Zwar. Ah, Aha, du hast die Dinger schon umgebracht. Mhm. Ja. Aufstand der Devianen. Ja, aber hä? Ist die doch jetzt irgendwo da sein, oder? Ah, da. Warum Ich seid bin ja ihr da hier? am Ding machen. Den Hurensöhner da am umbringen. Jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's. Ja. Gut. Jetzt kann ich endlich mal etwas Gestohlene machen. Geldsäcke. Ach, the fuck. Händlertruhe. Da kann ich wieder. Kann ich jetzt die Kisten nicht kaputt machen? Schon wieder von diesen. Von dieser, ja. Ah, ja. Okay. Smack that ball on the floor, smack that, give me some more, smack that. Till you get sore, smack that floor. Money, money rain, money rain. Ja, geil, jetzt bin ich gestorben, weil die andere wieder muss geschissen tun. Der eine ist da voll die Leute am Sammeln, Mann. So geil. Ja. Ja gut, aber ich würde sagen, für heute wäre wir haben jetzt den ersten Einblick gehabt, ist ein herziges Spiel und so, aber es wird, glaube ich, noch ein bisschen gehen, bis wir das wirklich geil können zocken. Ich werd Gott hart vergewaltigt! Ja, Bro, komm zu mir! Ah! Hilfe! Ich bin tot! Ja, bin ich auch. Tja, nu. Und die anderen kommen im letzten Moment und killen alle und ich bin tot. Fickt euch! So, also, in dem Fall würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Wir hören uns beim nächsten Part von Terra. Bis dann, ciao zusammen, euer Jay. Ciao zusammen, eure Slendy. Tschüss. Voll. Easy.